Ja, liebe Harzer Wanderfreunde, wir sind zurück zu einem neuen Stempel-Event. Wir wollen zu den Schnarcherklippen gehen. Wir sind hier im Bodetal, drinnen oberhalb von Schürke. Wir gehen jetzt den gelben Weg hoch über die alte Bobbahn oder Rodelbahn zu den Schnarcherklippen. Ich wünsche euch viel Spaß bei den Bildern. Und jetzt geht es erstmal zur Kartenkunde. Willkommen zum zweiten Teil des 6. Wandertages. Wir sind im ersten Teil hochgegangen zum Eckerloch, haben 250 Höhenmeter in den Knochen, sind mehr oder weniger den gleichen Weg auch zurückgegangen, um dann zum zweiten Stempel zu kommen. Und der Einstieg zum zweiten Stempel ist genau hier an der Kreuzung, relativ dicht am Parkhaus. Hier ist das Parkhaus und hier ist die Kreuzung, gelber Weg. Und diesen gelben Weg sind wir dann hochgegangen. Und zwar bis hierher, wo die Rodebahn ist. Ja. So, die haben wir uns dann auch teilweise noch angeguckt. Gelber Weg hoch bis zur Rodebahn, hier am Parkhaus vorbei. Und von der Rodebahn aus sind wir weitergegangen bis zu den Schnarcherklippen, um uns da den Stempel 14 zu holen. Das ist eigentlich hier auch wieder kerzengerade Teilstrecken drin, eine gut ausgebaute Waldstraße. Hier sind kaum Höhenmeter, das ist hier am Anfang nochmal so ein bisschen bis zur Rodelbahn kann man nochmal damit rechnen und das letzte kleine Stücke hier. Aber ansonsten hält sich eigentlich mit Steigungen in Grenzen. Ein sehr bequemer Weg. Man kann eigentlich auch vom Parkhaus, wenn man von hier aus da starten möchte, kann man eigentlich auch hier hochgehen und dann so. Und das soll es eigentlich dann auch schon zum zweiten Teilstück gewesen sein. Die 2900 Meter sollten für niemanden ein Problem darstellen. Schaut euch die Bilder an. Das soll es von der Kartenkunde gewesen sein.
super steil. Liebe Freunde der Harzer Wandernade, das ist eine der beiden Schnarcherklippen, die hier in der Nähe von Schurke stehen. Und da gibt es dann den Stempel 14 zu holen für uns. Ihr müsst aber auch bitte daran denken, der Goethe hat in dem Faust die Klippen auch beschrieben. Er schrieb darüber, wie sie schnarchen, wie die blasen. Und darum musste man hier natürlich jetzt auch noch den Goethe abstempeln. Bis zur nächsten Wanderung. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Hier auf der Seite seht ihr einen Button, da könnt ihr draufklicken und unseren Kanal abonnieren. Und bei der Gelegenheit könnt ihr uns auch vielleicht einen Daumen hoch geben. Und auf der Seite hier oben, da seht ihr das Video vom ersten Teil dieses Wandertages. Und hier unten seht ihr das Video von dem nächsten Teil dieses Wandertages. Viel Spaß noch!